Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und ja, es ist mal wieder Zeit für einen Vlog, weil es ist jetzt schon echt lange nicht mehr gekommen, so vlogtechnisch. Der Grund ist ganz einfach, weil gerade nichts Spezielles gelaufen ist. Aber heute läuft etwas Spezielles, und zwar, wie ihr seht, bin ich da so richtig sportmäßig angelegt. Ich gehe heute Sport machen, also heute einfach ein bisschen joggen. Weil ja, ich habe halt die Zeit momentan und darum mache ich das auch. Jetzt gehe ich aber schon am Morgen früh, weil es sonst heute wird es relativ heiß. Es hat jetzt schon 22 Grad oder so. Und ich werde jetzt noch gehen, bevor das nachher glühend heiß wird und sonst ich irgendwie abnippeln, weil es so heiß ist. Weiße Socken für den Aargauer natürlich Pflicht. Nein, also weiße Socken, mal das schon vielleicht wegen dem Aargauer, aber hohe Socken nur, weil ich eben leider schon Blattern habe hinter der Ferse auf der einen Fußseite. Darum muss ich jetzt ein bisschen längere Socken anlegen und hoffe, dass es nicht so ripschen tut während dem Säckeln, dann, dass ich nicht noch mehr irgendwie das Ganze entzündet oder blühtet, weil es schwer ist. Ja, ich habe einen Schnauz, wie ihr seht, und ja, da würde ich mal sagen, legen wir los, ich gehe jetzt joggen. Mal schauen, was ist heute noch so passiert. Ich glaube, es nicht wahnsinnig viel. Eben, weil ich habe heute eigentlich auch nicht so wahnsinnig viel vor. Aber ich dachte so, mal, ich habe jetzt mal wieder Bock auf einen Vlog. Und habe gedacht, ja, komm, ich nehme jetzt mal das Ganze gerade mit auf. Und legen wir los, wir gehen jetzt joggen. So, also, ich lege gerade meine Schuhe, wie ihr seht, sind die hier unten auch schon richtig grusig, weil ich es draussen brauche zum Joggen. Und Wasser habe ich natürlich noch parat gemacht, darf natürlich auch nicht fehlen. Dann haben wir noch eine Mitbegleiterin, die bleibt aber daheim. Und ja, ich habe vorher ein bisschen nochmal auf die Temperaturzeiger geschaut. Mittlerweile schon 25 Grad, also es ist schon ein bisschen wärmer geworden. Ich muss jetzt schauen, wie gut das es geht oder wie heiß das es ist. Nicht, dass ich hier noch irgendwie am Kollabieren bin unterwegs. Aber wir probieren mal von wegen der Blatter. Ich hoffe, dass es mich nicht plagt. Ein bisschen anschießt dann, wenn es mir verdammt weh tut. Weil es ist jetzt langsam so am Verheilen. Aber es ist einfach noch nicht gut. Aber ja, wir legen jetzt einfach mal los. Wir probieren es mal. Mal schauen, ob es geht oder nicht. So, also. Das ist so mein Jogging-Spot. Das Problem ist einfach nur, ich habe meine Sonnenbrille vergessen, beziehungsweise ich habe gemeint, meine Sonnenbrille ist im Auto, aber es ist nicht im Auto. Ich hoffe auch, dass es nicht über den AirPods jetzt den Ton aufnimmt, sonst ist es dann richtig scheiße. Und ja, jetzt müssen wir kurz ein bisschen so laufen, noch nicht säckeln, zum Schauen, ob es einerseits wegen der Ferse geht und so, wie ich mich fühle. Und dann nachher legen wir los. Dann. So, die ersten paar Kilometer sind wir schon mal gesäckelt. Alter. Viel zu heiß zum Säckeln. Aber ja, es sind jetzt so 2 Kilometer gewesen. Ich mag es nicht mehr. Und wir säckeln jetzt aber weiter. Weil, no pain, no gain, oder wie es heisst. Keine Ahnung. Oh Mann. Völlig auf der Schnarre heute, ey. Gotta let you know. Gotta let you know, gotta let you know, gotta let you know, gotta let you know. I gotta let you know. So, ich habe noch mal einen kleinen Stopp gemacht. Auf einer Bank mit sehr schöner Aussicht, so kann man sagen. Ich zeige es euch gerade nachher noch schnell. Und ja, es ist 1000 Grad. Also Säckeln bei dieser Hitze ist nicht so eine gute Idee gewesen. Aber jetzt warte ich noch schnell kurz ein paar Minuten und dann gehe ich dann wieder zurück. Und dann habe ich genug Sport gemacht für heute oder bei dieser Wärme. I gotta let you know. So, ich bin gerade aus der Dusche rausgepurzelt. Vielleicht sieht man es auch, sind leicht nass noch da oben. Und ja, jetzt ist gerade so etwa kurz vor der 12, glaube ich. 11, 12, nein, 12 ist jetzt, glaube ich. Und ja, ich tue jetzt noch ein bisschen streamen. Ich weiss aber nicht, wahrscheinlich nicht so lange, weil da innen ist eben schon gut heiß, weil es ja eine Dachwohnung ist. Und wir haben meistens etwa schon so in so 26 Grad, darum ist das ein bisschen scheisse. Wenn ich jetzt so noch streamen tue und alles drum und dran, dann wird es aber noch heißer da drinnen. Und ja, dann Schau ich dann an, was ich am Nachmittag so mache. Aber ich denke, es tue ich einfach zuerst mal eine Stunde, vor allem eine Stunde jetzt mal einmal streamen. Warzone wäre mal nice, weil ich habe schon hure lange nicht mehr gespielt. Darum glaube ich, würde ich mal das einfach streamen. Ja. Wie gesagt, es dann gerade. Und ja, das ist heute auf dem Tag oder Tagesplan schon eigentlich nichts mehr heute so. Also noch zwei, drei Sachen posten noch später. Aber der hat es eigentlich auch schon. Von dem her, ja, würde ich mal sagen, switchen wir rüber in Stream. So, also, ich bin jetzt eigentlich bereit zum Streamen. So sieht das auch etwa aus. Also da ist die Kamera, das Mikrofon halt und dann haben wir noch den PC, wo das Ganze dann auch darauf abgespielt wird, beziehungsweise wo ich aber einfach den Chat sehe. Natürlich der Fernseher noch. Und ja, eben, wir spielen Warzone jetzt und ja, du würde mal sagen, wir legen los. Ich mache jetzt auch schnell kurz eine Ankündigung auf TikTok und YouTube, dass die Leute wissen, dass ich live bin und dass sie auch kommen. Jo, falls du Bock hast, einen Stream zu schauen und dir draussen gerade ein bisschen zu heiß ist, dann kannst du gerne hier jetzt auf meine Page drücken, dann auf den Twitch-Link, da kommst du gerade direkt in den Stream rein und ich würde mich freuen, wenn du dabei bist. Wir spielen ein bisschen Warzone und let's go! So, also, wir haben jetzt gerade gestreamt, eigentlich haben wir nur eine Stunde und es sind knapp 2 Stunden geworden. Aber ja, es war easy gewesen. Also Warzone, das Game, das mich auch immer wieder aufregt und ja, mal schauen, vielleicht gibt es heute Abend nochmal einen Stream. Bock hat jedenfalls schon. Jetzt gehe ich noch schnell kurz noch aus dem Haus raus. Noch zwei, drei Sachen besorgen. Ich nehme euch da noch schnell kurz mit. Ich muss noch einerseits in den Coop gehen, schnell etwas posten. Und ja, sonst glaube ich, wird heute wahrscheinlich nicht mehr Spezielles passieren. Einerseits sollte ich mal etwas zu essen holen, weil ich habe huere Hunger, die ganze Zeit schon. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Tag, würde ich sagen. Jo, ich bin wieder zurück daheim. Ich bin ja vorher eben noch schnell kurz im Coop gewesen. Und es war noch echt lustig gewesen. Ich habe das erste Mal jetzt Leute getroffen, die mich gekannt haben. Und ja, es war noch witzig, wir haben ein bisschen quatschen und so und dann hat so ein bisschen über GTA und all das Zeug gelabert. Aber es ist echt lustig. Das erste Mal auch gewesen, wo jetzt mich jemand so erkannt hat und so, und mich so ein bisschen so fame gefühlt. Nein, aber es war schon cool gewesen und Grüße gehen raus an euch vor allem. Und ja, und sonst eben, heute ist nicht wahnsinnig Spezielles passiert. Aber ich bin nachher, nachdem ich im Coop war, bin ich nachher noch schnell kurz zu meinen Eltern, als ich ein bisschen gechillt hatte. Und jetzt bin ich eben schon wieder daheim. Jetzt schneide ich noch schnell das Video für morgen. Und dann nachher hat sich das eigentlich wahrscheinlich dann schon von dem Tag. Eventuell eben heute Abend gibt es mal einen Stream. Mal gucken und ja, dann würde ich mal schon sagen, ich tue, glaube ich, das Video schon hier beenden. Ich weiß nicht. Nein, ich tue es mal noch nicht beenden. Es kommt noch ein Take, wo ich mich dann nachher darauf verabschiede. Kann sein, dass es morgen ist, aber ich weiß nicht. Mal schauen. Wir sehen uns im nächsten Take. Ja, ich bin mittlerweile draußen auf dem Balkon am Chillen und lass jetzt ein bisschen da oben ausklinken. Habe jetzt vorher ein bisschen gestreamt noch, nachher gibt es noch ein bisschen weiteren Stream, aber du jetzt mal den Vlog so beenden. Und ja, ich würde mal sagen, danke vielmals fürs Zuschauen und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Und ja, bis dahin, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.